Eduard Mörike, Agnes, Rosenzeit, wie schnell vorbei, schnell vorbei bist du doch gegangen. Wär mein Lieb nur blieben treu, blieben treu, sollte mir nicht bangen. Um die Ernte wohlgemut, wohlgemut Schnitterinnen singen. Aber ach, mir kranken Blut, mir kranken Blut, will nichts mehr gelingen. Schleiche so durchs Wiesental, so durchs Tal, als im Traum verloren, nach dem Berg, da tausendmal, tausendmal er mir treu geschworen. Oben auf des Hügelsrand, abgewandt, wein' ich bei der Linde. An dem Hut mein Rosenband, von seiner Hand spielet in dem Winde. Mehr von Mörike gibt es in der Playlist rechts unten im Bild. Und wenn Sie meinen Kanal abonnieren möchten, klicken Sie auf das runde Bild unten in der Mitte. Ich würde mich sehr darüber freuen. Vielen Dank. Und bis zum nächsten Mal.